Hi, Nike Boy. Du hast heute Geburtstag. Jason, hast du ihn gratuliert? Nein. Jason hat ein Geschenk für dich. Na, Jason, bitte schön, gib deinem Bruder ein Geschenk. Hier. Wow, was muss man sagen, Nike Boy? Danke. Und hier, wir haben auch noch ein Geschenk für dich. Hier, Niki, für dich. Wow, Viele Patronen. viele Patronen. Ein Stück. Und da und diese Teile sind wie. Pack mal aus. Wie alt bist du, Nick? Nick, guck mal hier, guck mal in die Kamera. Wie alt bist du? 5. 5? 5 ist cool? Was ist besser, 5 oder 4? 5 vielleicht. Nein, 4, weil 4 Kreuzern ist. Ja. Papa, kannst du mir das heißt ein paar Schalen sagen? Die sieht ja cool aus, ne? Wow! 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 Wow. So viele! Na, was machst du da so lange? Kleber aufmachen. Leber, bist du hier, Drähte. Kleber ist hier! Oh ja, darf ich das machen? Kleber! Mach da. Ich bin gar nicht zuerst. Ja, Nummer 1 muss ich aufmachen. Der Nummer 1 muss ich Ja. alle zeigen. Soll dir helfen, Jason? Ich vermische nicht alle. So, Jason, Rest selber. Oh, Oh. Wow, cool. ist noch einer drauf. Aufladen man. Das kann. Wie ist der? Cool. Wie ist noch gut? Da. Guck mal. Ein Mensch. Jetzt hast du Nummer 1 nur ausgepackt. Ja. Oh. Hier. Also, Ein Mensch. kannst du rausziehen. Boah, 100 Kugeln haben wir hier. 100, das ist viel, ja? 10 mal 10. Hier, Kugel aussammeln bitte, Jungs. Hier, was ist das hier? Oh, hier hin. Kann ich was hält.
soll viel. Aber ich habe mehr Patronen. Und Nick, kommst du voran? Macht Spaß? Mann, guck mal, das da. Hier, ein Bild. Ja. Der Mensch muss das da unten, aber ich kann das. Ah, den Mensch machst du später. Mach erst das. Ja, ich mache auch immer. Menschen können zum Schluss gemacht werden. Bei Anfang zuerst. Das Ja. Oh, zuerst das da. Dann das Weiß. Weißt du, wo das hin muss? Ja, hier hin. Dass der das halt so. Achso, okay. So. Ah, die gehen schwer rein. Das ist ganz doll. Echt? Dann noch das da. Dahin. Vielleicht muss man die nicht so reinstecken. Doch. Also sind die dann so groß. Das. Nein, andersrum, glaube ich. Andersrum. Das ist Sniper, das kann ich nicht. Nein, das ist ein Minigun vielleicht. Das ist Minigun. No, Platte auf. Au. Au. In die Kamera schießen. Au. Autsch. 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 Boah. Autsch. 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 Cool, oder? Wie weit schießt die denn? Ungefähr so. Aber die ist nicht so stark, ne? Ja. Sieht so aus. Hey, hey, lass das. Lass das. Okay, Entschuldigung. So, ja. Dann würde ich mal sagen, Bye, bye. bye bye. Woher wusstest du, dass du das wieder sagen willst? Hier ist Jason. Hier kann man die restlichen Kugeln hinsammeln. In diese Schale. Weißt du? Da ist extra Schale dafür. Kann man die so hinlegen. Lass das, Jason. Also, ja. Ein paar gehen uns wenig raus. Ja. Okay. Dann würde ich sagen, nicht so ins Auge reingucken, das ist gefährlich. Würde ich sagen, tschüss. Sag mal tschüss, Kinder. Tschüss, Kinder. Tschüss. Da sind die. Da musst du reingucken und sagen tschüss. Und du? Da sind die. Mach Winky Winky. Winke, winke. Soll ich noch helfen? Von wem? Von dir. Von mir. Na komm. Wo ist dein Problem? Zuerst darfst du Gib mal. Das ist schon alles richtig. So, das hast du schon. Super. Du brauchst jetzt das hier, das und das. Ja, dann schwarze Dieses? und eine blaue. Nein, nicht dieses. Ja, doch, dieses ist richtig. Und so eine kurze blaue. So, bau mal das hier. Genau. Ja.
Und hier muss der blaue rein. Ja. Und dann musst du das da dran machen. Hier. Das ist dran. So. Und dann. Komisch, warte mal. Alles richtig. Ah, da fehlen diese Teile. Hier, die musst du noch haben. Solche Akis, so kann ich dann immer Tür aufmachen. Kann ich ausbauen. Und das hier ist da. Das ist schon. Das hast du doch vergessen, Nick. Gibt's Das noch hier. ein Buch? Da. Ich habe ein Buch. Nein, es gibt keinen. Okay. Ich habe noch Kleber hier. So, Nick, bitteschön. So muss das sein. Und noch einen musst du so einbauen. So, noch einen. Das haben wir schon. Ja, noch einen auf diese Seite. Diese? Ah, nee, warte mal, wir müssen umblättern. Wir sind fertig hier. Genau, noch einen auf dieser Seite. Ja, das ist steckt. So? Ja. Oder so? Nein, zusammenbauen erst. Bau erst so auf. Das hier. Das hier? Just nimm erstmal diese Kugel, die auf dem Boden liegen. Auf diese Seite noch so einbauen. Das hier brauche ich. Ja, genau. Wo hast du jetzt den Stick da? Ach, bin ich schon? Mein Lieber. Was ist das?